Oh, se me flex. Servus, hallo, guten Tag, meine sehr verehrten Damen und Herren. Herzlich willkommen zu einer Einlösung von einem Special. Der top geratete, top gelikte Kommentar unterm Video war Goaß Pong vom Herrn Vollgerät. Naja, was soll ich sagen? Jetzt haben wir jemanden da. War meine Idee. Und jetzt setzen wir die Idee um. Und zwar nicht richtig Goaß Pong, sondern wir haben jetzt da Mischmasch Pong. Wir haben sechs verschiedene Getränkevarianten. Jeder hat die gleichen. Und wir spielen jetzt einfach wie bei Bierpong. Auf geht's, ihr. Und beim Aufschlag schnicken, oder? Oh. Also fangst du. Okay. Gut. Den hat er versenkt. Machen wir mit Aufhupfen? Ich weiß nicht. Machen wir mit Aufhupfen? Was sagt ihr? Was sagt die Jury? Ja. Ja. Wenn er dreimal hinten runtergefallen ist, dann muss er ihn trinken, oder? Nein, ich mein, mit. Ach so. Nicht, oder? Weil das kann eh jeder. Das kann jeder. So. Also, war schon länger her, dass ich das gespielt hab. Also. Sauber. Sauber, ja, sauber. Also ich muss saufen, dann darf ich erst schauen, oder was? Richtig. Oh Gott. Wobei das, glaub ich, noch harmlos ist. Das kannst du sogar kennen. Ah, du Saudepp. Du Saudepp, ich weiß genau, was das ist. Schau drauf. Jetzt schon fast was anderes gesagt. Ah, übrigens war Bier. Darf man Marken nennen eigentlich schon? Freilich. Oder erst? Ja, wurscht. Erst wenn sie was zahlen, oder? Also, 1:0, oder? Richtig. Dann darf ich weitermachen. Genau. Schauen wir mal. Soll ich von hinten anfangen? Weil sonst schmilzt das Vanilleeis da hinten. Oh! Ja, war nice, gell? Aber mit Ansage. Aber mit Ansage. Ja, fast Ansage. Nicht, dass das jetzt 36 Stunden dauert. Das machen wir jetzt auch drauf. Weil, ach so. Ich glaub, das ist. Weil normalerweise sind noch so, so so Eintunker. Nicht, dass wir jetzt sagen, der Eintunker als Treffer gelten haben. Ah, nein, ich mein, diese Bierpongbecher, das sind noch diese Ami, diese roten da, die. Ja, da hättest du noch nicht gehabt, du. Nein, das war Oh, ich hätt so ein Set mitnehmen können, weil wir haben ja Trainingslager für die Scheiße gehabt. Offiziell natürlich. Mit Teamnamen und so. Oh Gott. Mit alkoholfrei. Ein Becher schlagt schon an. Ich muss natürlich dazu sagen, ich bin gewesen. Also, dass jemand zuschaut, den wo das interessieren kann, halt ein gewisser Arbeitgeber. Also ich bin übrigens Das verpiepsen wir. Oder so. Oh! Ich glaub, dass wir da einfach zu viel Schwung haben. Nochmal mit aufsetzen. Okay. Ich glaub, das stinkt voll an. Obwohl ich im Tischtennis eigentlich ein Vollgranaten bin. Dass du einen Schläger brauchst. Nein, das. Ich glaub, das ist schon voll ein bisschen krass. Da werden jetzt wahrscheinlich welche zuschauen, die werden sich denken, oh! Das ist schlecht. Hör mal auf. Dafür ist ja ein Special, weil wir haben das noch nie gemacht. Ja, okay. Wir haben ja noch nie vorher geübt. Ja. Oder? Oh. Sollen wir Streifschüsse gelten lassen? Die müssen drin sein, die. Okay, okay. Außer es dauert jetzt, bis die Kamera piepsen anfängt. Dann. 135 Gigawatt. 135. Oh! Was war denn Becher umhauen? Da war doch auch mal irgendwas. Becher umhauen ist normalerweise selber trinken, oder? Ja. Irgendwas war da. Soweit ich das weiß. Hör mir doch auf. Ja, schon wieder. Ja, schon wieder reingebracht. Lauter Eingesetzte. Kandler. Kartoffel. Oh, Scheiße. Lassen Sie sich schmecken. Ich glaab, die Farb verrat schon was. Was sollt die verraten? Okay. Also ich sag, den selben Aufbau wie er hab ich auch erinnern. So. Also mach Zettel. Augustiner Edelstoff war da drin. Warte, vielleicht kann man's lesen. Oh, jetzt hab ich's verschüttet. Aber fehlt sich nix, alles in Ordnung. Das lass ich jetzt mal unkommentiert. Du bist, wa? Der war's. Nee, nee, nee. Der war's. Wenn's. Ich hab ja gewusst, dass sowas kommt. Die richtige Richtung war's. Ah, ich weiß schon. Aber ich sag's dir so, das Schlimmste hast du jetzt hinter dir. Vielleicht mal was Schmackhaftes oder so. Das Vorderste, wa? Oder so. Oder so. Aber bevor's mir nur einschmilzt, weil ich glaub net, dass das so saft ist, wenn schon der Schlag zu drin ist. Au! Und schon wieder das Kandel. Genau, Alter. Wo ist ungefähr so? Aha. Lass dir schmecken! Ja, Bro. Was kann das noch sein? Ich weiß nicht. Ein braunes Getränk. Braunes Getränk? Ja, ja. Das ist geil. Mama wascht's schon. Das kennt der Bau. Uh, jetzt treibt's aber schon lang rum. Schauen wir mal, was drunter ist. Ah, Goaßmaß. Goaßbecher. Goaßbecher. Da stimmen die Maße net. Aber hast du das Problem auch bei denen Bechern, dass du nochsulferst? Also wenn du trinkst, dass es nohlauft? Ja. Kennt das einer? Eigentlich nicht. Das sind Leute, muss ich jetzt zusammenschieben? Normal schon, oder? Normal schon, ja. Okay. Kannst du variieren, wie du willst. Du musst drauf schaffen, aber dann poppen die Zettel. Das ist, ich kann dir auch sagen, was es ist. Ja, wir bleiben schon fair. Vielleicht wird's ja doch jetzt ein Nackert. Wasserkistel. Kannst ja Nackert. Das wär jetzt eine Blamage. Das ist eine Blamage. Würde das doch was bedeuten, dass bist, ey? Ja. Also nicht mehr. Bing. Ich glaub, das mit dem Unfall ist, ich glaub, das ist meins. Da sind wir voll im falsch berechnen. So. Ah, da wieder die Kosmos und die Stürze fix. Du möchtest gern das dahinter, oder? Du magst unbedingt was Assliges rein, oder falls noch was? Nee, es ist nichts Assliges. Nichts mehr? Also, es ist, ja, es ist Radler, ist weg. Es ist das Augustiner. Das Augustiner, halt. Das Augustiner. Das ist ja wieder ein Fixkaddler. Fast. Oh. Ich bin ein wenig al dente. So. Ach, Spaß. Ich weiß nicht. Soll ich auch mal so? Nein. Der hat ja geholt, der Kerl. Sind die geeicht? Der bescheißt, der bescheißt. Kaum hat er ein paar tausend Abonnenten, bescheißt der. Das ist Können. Jahrelang antrainiertes Können. Sag mal was. Da, Alter. So. Jetzt so. Das ist aber schön. Da freu ich mich. Puh. Ein grünes Getränk, was kann das sein? Übrigens, ich war vorher sauer, aber das weißt du ja nicht. Das war eine Isar. Oh. Warte mal. Der Gühring hat eigentlich so ein Holz. Was ist jetzt in dem Isar nochmal drin eigentlich alles? So ein In dem Fall ist jetzt ein Holz, ja, ein Orangensaft und ein Blue Curaçao. Boah. Was ist das? Damit das auch was hermacht. Ja, dahinter ist Brille und Zeug. Und da ja. Oh! Okay. Oh! Jetzt will ich's aber wissen, ey. Jetzt hat er Blut geschmeckt, hast du das gesehen? Jetzt hat er Blut geschmeckt. Scheiße. Ganz schmilzt. Man sieht schon, es wirkt. Das waren noch Zeiten, wo man noch so ein paar halbe zu war. Ja, jetzt. Oh, jetzt. Jetzt will ich's wirklich wissen. Man sagt immer, ein guter Motor braucht einen Sprit, da läuft er nicht, weißt du? Rot. Gut, ich schätze mal, wenn wir das öfter drehen müssen, dann müssen wir ja mehr. Habt ihr da noch ein Equipment? Ja. Wer fährt denn heute eigentlich? Ich nicht. Ja, ich hab genug Leute dann irgendwo fahren können, ja, ist kein Problem. Also der Verlierer fährt. Oh, gut, ich kenn einen Polizeichef. Oh, ja. Ach komm. Ich weiß nicht, ob das so viel hilft. Warte mal. Ja, passt. Passt schon. Also. Ja. Oh, das ist scheiße, wenn einer allein steht, gell? Oh, der wird nicht leicht. So, jetzt ziehen wir mal auf die Schneemaß. Mit Ansage, okay, ja. Also, da kann ich eigentlich dann meine auch noch saufen. Ein Schneeball. Cremige Konsistenz. Man sagt ja immer, niemals durcheinander saufen, gell? Mhm. Ich seh schon, am Montag geht's wieder rund. Okay. So. Wenn ich jetzt nicht triff, dann bitte zusammenstellen, weil sonst. Außer? Kannst du gleich zusammenstellen. Oder so. Also du hast gar keine Zettel, gell? Oh, das ist Großmaß. Gute Großmaß, ich meine den Becher. So. In der Zeit hat er schon 10.000 oder 15. Ich triff nur nicht dran vor dem Scheiß. Ja. Das sieht jetzt wieder nicht einmal, was das jetzt genau ist. Aber gefährliche Farbe. Ja, das ist das Augustiner Uralt. Ach so, das gute Augustiner. Ich glaub, ich hau so lang gegen die Kanten, bis der Becher leer schwappt, weißt du? Hei, da, ja. Haben wir doch Goßpong spielen müssen mit große Mooskrüg. Haben wir vielleicht, oder Maßkrüge, weil es ist ja kein Moos, es ist ja Maß. Moos. Oh, bro. Ja, da scheiden sich die Geister. Oh! Kannst du mir mal zwischendurch eine halbe geben, weil ich werd nüchtern. Das dauert zu lang! Okay. So. Oh, das ist Drecks, das Dreck. Drecks, Dreck, Dreck, Dreck. Und immer die Goßmaß. Dann schauen wir mal auf die Schramm. Auf die Schramm. Warte mal. Ja, das ist. Gut, ich glaub, ich weiß jetzt eh schon. Ich glaub auch. Das ist diese. Kombucha. Genau, mit dem, ja, das. Wie heißt's? Punica. So in die Richtung, ja. Stimmt, was war da eigentlich noch drin? Was war noch drin? Holz, Fanta Erdbeer und Kirsch. Ja, das geht. Hätt ich auch nicht schlecht. Fanta Erdbeer bei Greg's. Also, du bist. Also, Fanta Erdbeer Greg's bei uns in der Tschechei. Lass es schmecken. Das Fanta Erdbeer. Also die Flecken, die da, die lassen, die haben Erinnerungswert. Ja, ja. Machen wir so ein Kupferschüttel hin. Am heutigen Datum, 15. September. Puh. Süß, gell? Die ist aber fruchtig. Oh ja. Und die treibt wie die Sau. So. Jetzt bin ich, Ja, was soll das? Jetzt bin ich andere Strecke gewesen. Du bist ziemlich nassgeschossen. So. Also, mach gleich, ist wurscht. Nein, nein, das soll ja nicht verfälscht werden. Oh, sie sind Dreck! Oh, ist ja ein Fleck. Gut. Also. Eigentlich müssen wir gelten lassen. Ich weiß nicht, aber ich hab nicht einmal abgespritzt. Also, wie der Kollege schon erkannt hat, eine sogenannte Goaßmaß. Im Becher. Weil es gibt ja wahrscheinlich dann so Fanatiker, die was sagen werden: „Das ist ja gar kein Goaßmaß. Das ist ja ein Fünftel vielleicht.“ Keine Ahnung. Wenn er sagt, das ist ein Goaßmaß, ist es drin. Es war eine. Es war eine. Damit sie in den Becher reinpasst, haben wir halt schon gewisse Sachen blöderweise raustrinken müssen. Wir haben den Kopierer eingebaut. Ach, du bist der. Wir haben auch 25 Prozent Verkleinerung. Übrigens, er ist ein Kopierer gewesen. Aber damals. Damals, weil Gummistiefel nur aus Holz waren. Genau. So. Oh, der war schon, der war gut. Ey, der war ja fast. Der war gut. Also quasi Der war gut. Zwei in einer Reihe. Also somit haben wir einen Gewinner. Unser Mister Getränkeunfall kauft sein T-Shirt und sein Kappler. Nein, kauft es nicht. Passt nicht und macht fett. Nein, macht jetzt. Ja. Ja. So kann aus einem blöden Kommentar, blöde Idee, ein blödes, nein, Video ist nicht blöd. Aber qualitativ hochwertiger als meine. Unterhaltungscontent auf höchstem Niveau. Ja, völlig. Und es wird auch nichts konsumiert, das was berauschend wirken kann. Ja, natürlich nicht. Auf keinen Fall. Mit so die 16-Jährigen anschauen können. Wir machen das dann alles selber, aber wir haben Erfahrung. Wir haben Erfahrung. Wir haben geprüfte Kampftrinker. Sportler. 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 Ja. Wie er sagt. Aber ich lass mich nicht nehmen, weil ich hab die ganze Zeit schon auf die Schneemaß. Mit der stoße ich jetzt an auf einen Sieger, der ich bin. Und sag danke für die Einladung, Herr. Da steht's. Da steht's. Bavaria Blogger. Hey. Nein, sag's. Aber ja, das lassen wir's mit den Vornamen. Gell, Josef? Danke fürs Kommen. Ja, kein Problem. Ja. War eine verfickt lange Herfahrt nach Hause. Hui. Und heute, aber heute geht's noch auf. Oh ja, ja. Aber wenn ihr es erst in dem Video erfahrt, dann könnt ihr eh nicht mehr kommen. Wir könnten ja später mal so einen kurzen Einschnitt mit reinhauen. Das kann man machen. Also vorher, nachher. Ja, vorher. Das sehen wir dann, ob's eine gute Idee ist. Also schneiden darf ich's nämlich nicht, ich weiß nicht. Oh. Oh. Ja, ja. Das können wir machen. Das machen wir, auf jeden Fall. Also dann, Prost, geile Runde. Gut, dass ich da war. Oh. So. Oh, die war aber süß. Süßlich. Ja, kann man.